fishing. Which boat? We're using this boat? Yeah, this one. Ah, okay. Hello. Video the video. First bait of the day, sir. Let's go. Yo, Joji. You think that fish is so stupid? I hope so. I think you put something there. Hello, fish. These are twins. A few moments later. Here, look how many. Second fish. First one on my own. Yes, wow. What? 3 buckets. 3 buckets. Oh! JJ! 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 More! Yes! On! Oh! Look! Oh What my is God! this? Let's go! What is this? Yeah. Oh, sheesh. Oh my gosh! 3 Kisten voll Fische gefangen. Ich habe ein bisschen dazu beigetragen, haben 3 gefangen. Nun fangen wir Spargel tun. Dann so langsam uns verstanden, wie es geht. Wir haben gleich mit Zoll das ganz halten bis auf den Boden, das in Köder bis ganz lassen und dann so fühlen, wenn er umbeißt und in dem Moment auserziehen, damit der Fisch mit den Haken hingeht. So, Kevin!